Ich habe das Bedürfnis, mit euch ein paar Zeilen aus meinem ersten Buch zu teilen, das ich gerade in der Endphase nochmal durchgehe, bevor es zum Verlag geht. Schein und Lüge regierten gestern noch die Welt, doch schon morgen nicht mehr länger das Geld. Weder die Karriere ist das Maß aller Dinge, noch die Belastbarkeit bis zur Selbstaufgabe. Wer hochfunktionalisiert Antidepressiva schluckt, war gestern zwar noch ein Held, doch schon morgen ist er ein seelisches Frack, ein hoher Preis für den falschen Schein. Schon bald ist wertvoll, wer noch fühlen kann. Wertvoll, wer weiß, was Liebe ist. Wertvoll, wer echtes Leben und echte Freude kennt. Die Würde, die Loyalität und die Integrität ziehen wieder ein in diese Welt. Werte, die wirklich zählen und seelische Gesundheit mit sich bringen. Die Orientierung auf schnelle Expansion über Leichen gehend spiegelt eine Marktwirtschaft wieder, die Manipulation und Lüge zum eigenen Nutzen legitim einsetzt. Ausnutzen und benutzt werden gegen ein Herr mit dieser Philosophie aus Gewinnsucht geboren. Sie war an Machtgefügen interessiert, pflegte Unterdrückung und Bevormundung. Diese Welt war kühl, berechnend und egoistisch. Dabei wurden die Erde und wir Menschen zugunsten einiger weniger ausgebeutet. So dual und polar sie auch ist, unsere Erde weiß, was sie braucht und was sie dazu von uns braucht. Lassen wir ihr wieder das letzte und das erste Wort. Mit ihr im Herzen verbunden werden wir spüren, was der richtige Umgang mit ihr und untereinander ist. Unser Werte-System wird sich neu konfigurieren und wir gehen integer, ehrlich und respektvoll miteinander um. Die Natur herrscht über Zyklen und Rhythmen im kosmischen Einklang. Sie ist die wahre Königin über die Elemente und das Wetter. Geben wir ihr unsere Ehre und all die falschen Propheten sind Schall und Rauch. Wettermanipulation ist Schnee von gestern und das Wasser und die Luft reinigt sich von selbst. Wettermanipulation ist Schnee von gestern und die Luft reinigt sich von gestern und die Luft reinigt sich von gestern. Wettermanipulation ist Schnee von gestern und die Luft reinigt sich von gestern. Vielen Dank.